konntest du mit der Hand nichts dran machen. Ich stand da mit dem Bagger 1,5 Tage lang und habe nur Balken rausgezogen und habe das alles auseinandergezogen, dass das händisch bewegbar war. Und dann haben wir irgendwann festgestellt, dass das so völlig... Dann haben wir angefangen Feuer zu machen, also mit der Hand hier rübergeschmissen. Dann haben wir irgendwann festgestellt, das ist völlig unsinnig, mit 4 Mann mit 2 Stunden rübergeschmissen, um ein kleines Häufchen wegzukriegen. Das ist alles so Hackschnitzel, das hat einen 25-Tonnen-Bagger zusammengedrückt, das ist alles nur noch Müll. Da ist so der Wurm drin, dass wenn du nicht furztrocken lagerst, dann hast du in 2 Jahren nur noch Mus, das du mit der Hand zerquetschen kannst. Sondern die Möglichkeit, dass dieses Holz, den Aufwand zu betreiben, das furztrocken zu lagern, Unsinn. Also haben wir dann gesagt, wir machen großes Feuer. Das war hochoffiziell. Und jetzt sind wir hier.